können. Die können den Unterschied ausmachen. Chance zur Führung. Warum grätsch ich da allweil eini? Den hätt der Horn doch gehabt und jetzt gibt's a noch a Rodi, oder? Und jetzt gibt's noch a Rodi. Ja. Servus und herzlich willkommen zur ersten Folge FIFA 17. Ich hab jetzt a bissel Geld zusammengefarmt und hab mir jetzt halt a Bundesliga-Team erstellt, is so provisorisch. Ich versuch jetzt halt nach und nach immer wieder Spieler zum Ersetzen. Ich tät sagen, schauen mer gleich mal in die Online-Saison rein, oder? Der Todesholzer, oh, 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 das klingt schon mal net gut. Jetzt druck weiter. Soll ich wieder außergehen? Also, die regen mir am meisten auf. Ach, da. Die kleinen Kinder da, Wahnsinn. Und was haben wir für Gegner? Ein paar Bronzespieler noch dabei. Den schlagen wir, bin ich zuversichtlich. Selbstbewusstsein muss sein. Konter wieder. So, und jetzt geht's auf. Hier haben wir die Einblendung. So läuft die Heimmannschaft heute auf. Herzstück dieser Formation ist natürlich das Mittelfeld heute. Ja, im 4-4-2 mit Raute sind sie im Grunde da in der Zentrale ganz gut aufgestellt und es Und jetzt spiel eini. Schön. Schön, kommt einer von hinten. Schieß! Natürlich net. Natürlich net. Heller, was machst du? Der Ball war ziemlich harmlos. Da steht er gut, er kann dazwischengehen. Bobadilla, kommt ja go. Der war schön gespielt. Kommt er net ohne. Kommt er net ohne, den Mats. Bobadilla. Jetzt müssen sie aufpassen. Er versucht's. Ah, der war net schlecht. Natürlich halt er den. Setzen wir auf die Ecken. Jetzt werd's was. Komm, druckt's. Ja, wo flankt der hin? Hab ich net aufgepasst. Martial. Naja, da darf er da eigentlich net durchkommen. Aber na, so schon. Wird's jetzt gefährlich? Oh, der war stark gehalten. Der war richtig stark gehalten. Ja, der war schon echt stark gehalten, ne? Horn, der is schon ein Mats in FIFA 17. Und jetzt. Da passt der Torhüter auf. Halt an, halt an. Brav, brav, Burli, brav. So, und jetzt geht's in die andere Richtung. Jetzt müsst's net, jetzt geht's in die andere Richtung. Zack. Heller. Der Heller, da kommst du net hinterher, schaut euch den an. Das könnte gefährlich werden. Eine Maschine. Flanken muss er bloß noch üben. Er entscheidet auf Freistoß und das ist eine gute Position. Ja. Yannick Gerhardt. Ja. Super abgewehrt. Der Gerhardt, die Mats, glaubst das? Martial. Viel zu leichte Ballverluste sind das. Schuss! Ja, da kannst du schießen. Jetzt gibt's hier eine Ecke. Ecke? Wo war denn diese Ecke gewesen? Und jetzt is Verbindung unterbrochen. Toll. Das Spiel hätt ich gewonnen. Glaubst du das? Jetzt wird Verbindung unterbrochen. Ja, ein Holtby. Bissel Bundesliga. Er is ja nur, oder? Na, der Stürmer hat er sich ausgeliehen. Ja. Machbar, machbar. Auch Bundesliga. Mein Bundesliga-Team is noch ein bissel besser drauf, glaub ich. Ah, ich hab jetzt dreimal in Folge gespielt. Ich glaub, dass da jetzt die Fitness schon langsam fehlt. Das hab ich vergessen. Mit welchem Personal die Heimmannschaft heute ins Spiel geht. Aber kurze Einschätzung zu Ihrer Formation von dir. Das ist ein 4-4-2 mit Raute und damit haben sie natürlich große Möglichkeiten, durchs Zentrum zu kommen, aber eben auch die Flügelspieler einzusetzen. Mei, der läuft wieder. Ja, hat er wieder. Keine Ahnung, aber der Horn, der gefällt mir richtig gut. Ich hab jetzt drei Spiele gemacht und der is immer zur Stelle eigentlich. Oh Gott, komm, komm, Horn, Horn, komm, den musst haben. Gute Chance eigentlich, aber dann doch zu hoch angesetzt. Da kannst du schießen. Schießen gleich vom Stadion aus, dann is er über. Der sollte, die hier in diesem Spiel entscheidend sein können. Die können den Unterschied ausmachen. Chance zur Führung. Warum grätsch ich da allweil eini? Den hätt der Horn doch gehabt und jetzt gibt's a noch a Rodi, oder? Und jetzt gibt's noch a Rodi. Ja. Er nimmt ihnen die klare Torchance und dafür muss er runter. Ist relativ einfach. Warum bin ich so blöd? Der Platzverweis, wie ich finde, Wolf, absolut vertretbar. Jetzt komm, Horn. Ich vertrau auf di. Oder er verschießt. Das hoff ich jetzt halt einmal. Ich sag einmal, die linke untere Ecken, da schießt er hin. 100 pro. Schau hin. Da, Horni seine Matz! Und jetzt der Schuss. Den hat er wohl nicht richtig getroffen. Ja, das Ding geht ein gutes Stück vorbei. Den hat er nicht richtig getroffen, den hat einfach der Horn souverän gehalten. Und der Ball wird weitergeleitet. Mit dem Ball am Fuß Richtung gegnerisches Tor. Das gewinn ich da jetzt in Unterzahl. Das gewinn mer. Wo sind meine Stürmer? Da ist einer. Anthony Modeste. Modeste! Der Kopfball ist drin. Brutal. Der Typ ist on fire. Mein erstes Flankentor. Ich hab gemeint, der flankt wieder irgendwo ins Nirgendwo hin. Das ist die Führung trotz Unterzahl. So musst du hier auch erst mal aufspielen. Jawohl, Wolf, sie rufen hier eine, ja, richtige Energieleistung ab. Hoffen wir mal, dass sie das auch bis zum Ende durchhalten können. Auf der einen Seite ein Einverhalten, Konter, andere Seite, zack, Kopfball und drin. Was möchtest du mehr? Und der läuft wieder durch. Kampl! Wie macht er den denn rein? Das hat er lang gehalten. Also das darf nicht passieren. Sie geben die Führung gleich wieder her. Das hat er richtig lang gehalten. Was ist denn das? Warum darf der da durchlaufen? Ja, sie machen das. Oder zum Verteidiger steht davor. Stark. Hier hat's jetzt mit dem Treffer geklappt. Kagawa. Mei, ich spiel halt den Ball gleich weiter, wenn ich das sag. Warum kommt der so leicht durch? War's abseits? Das war kein Abseits nicht. Bobadilla, der kann was. Bobadilla. Schussversuch. Was war jetzt das? Und jetzt haben sie die Nase vorn. Ich hab den Ball gar nicht mehr gesehen. Ich hab gemeint, der ist ja wieder rausgesprungen, aber was war jetzt das? Es fällt überhaupt nicht auf, dass sie hier nur zu zehnt sind. Ganz und gar nicht. Sie gehen hier sogar in Führung. Ein Ping-Pong-Tor. Unglaubliche Leistung. Also, wenn er das so gewollt hat, dann, hier ist noch alles drin. Besser gesagt, ich hab's so gewollt. Das war pure Absicht. Caiuby, komm, jetzt muss er laufen. Jetzt muss der Ball kommen und schön, schön. Jetzt hat er Platz, jetzt hat er Platz. Flanken. Oh, der ist durch. Bam! In Unterzahl. In Unterzahl. 3:1. Leck. Da haut er gleich die Fahne um. Und die dreht sich schon. Als ob sich die Fahne so drehen tät. Das Tor macht der Captain. Gute Aktion von ihm. Der ist Captain. Da schauen wir doch gerne noch mal drauf. Ist ein Dortmunder. Das muss ich dann noch ändern. Das muss ich mir merken. Ich notier's einmal gleich. Modeste, oh, der zieht durch. Modeste, das war Foul. War ganz ein klares Foul. Wes Foul war das, hä? Und da gibt's jetzt den Einwurf. Heller. Heller ist schneller. Den spielt er steil. Da geht er dazwischen. Wollte eigentlich mir einen Elfer rausholen. Schießt er ihn rein? Boah, der war nicht schlecht geschossen. Ganz und gar nicht schlecht. Anthony Modeste. Oh, Modeste. Smoke weed every day. Oh, beinahe, beinahe. Ein harter Zweikampf, aber alles fair. Verteiler gleich mal einen sauberen Beiner, souverän. Der ist jetzt gut drauf, der ist richtig gut drauf. Hol er noch, Ecke gibt wieder keine. So, Halbzeit 3:1. Und Schüsse 5. Ja, 9 Schüsse, ja. Der kann von mir aus überall besser sein, solang ich führ. Jetzt machen wir's ein bissel, schauen, machen wir's einmal ein bissel defensiver. Caiuby geben wir jetzt zurück. Stellen wir mal auf defensiv. Die zweite Hälfte beginnt. Horn, raus mit der Kugel. Modeste gewinnt das. Nicht ganz. Holtby. Der Holtby, oh, oh, oh. Was? Wieder, das war jetzt wieder typisches Ping-Pong-Tor gewesen. Das war's jetzt noch gewesen. Spielen wir mal kurz. Was war denn das? Ben Yedder. Ist der noch bei Trost oder hat's bei denen schon 20 geschlagen? Das macht er gut. Ben Yedder. Wegen dem Fehlpass. Wie macht er den denn rein? Der ist doch bescheuert. Die Überzahl hat da natürlich auch eine Rolle gespielt. Ja, die Überzahl hat überhaupt nichts gemacht. Also, und jetzt sehen wir hier wieder ein richtiges Fußballspiel. Das war der Anschlusstreffer. Sie sind zurück im Geschäft. Es ist Jetzt wird's gefährlich. Komm, hol den. Oh, traumhaft. Traumhaft schee. Lassen mer ihn ins Aus. Hammer ja Zeit. Nun Kagawa. Jetzt ist er durch. Jetzt müssen sie aufpassen. Jetzt hat er! Da kommt er raus und hält den Ball. Ja, hab ich gesehen. Lieber war's mir, wenn ich ihn net gehalten hätt. Geht er rein? Und das ist der Ausgleich. Nicht. Unglaublich, den hatten hier alle schon drin gesehen. Ja, ja, wenn ich ehrlich bin. Das könnte gefährlich werden. Da kommt der Steilpass. Den Ball hat er. Da ist der Horn zur Stelle. Sehr guter Einsatz. So, das Spiel geht jetzt in die entscheidende Phase. Passiert hier noch was, Buschi? Ja, es passiert noch was. Da kann was draus werden. Ben Yedder. Und das Tor. Das war so klar. Sie haben hier ausgeglichen. Ein ganz starkes Comeback. Und jetzt verlier ich das noch. Nach zwei Toren Rückstand. Das verlier ich jetzt noch. Ich bin sogar mit dem Torwart rausgegangen und dann stehen geblieben und wieder zurückgegangen, weil ich mir gedacht hab, dass ein Lupfer kommt. Damit habe ich wirklich nicht mehr gerechnet. Sie schaffen hier wirklich noch den Ausgleich. Und die letzten 10 Minuten sind hier angebrochen. Jetzt könnte es gefährlich werden. Jetzt hat Flanke, Kim. Was ist denn das wieder für eine Flanke? Gut in den Strafraum rein, schieß halt. Abgefangen. Yannick Gerhardt. Na, oder? Die Führung. Und es müsste auch die Entscheidung sein. Was für ein wichtiges Tor. Ja, die Flanke war zwar scheiße. Und dieses Tor in Unterzahl zeigt doch, dass die Moral in dieser Mannschaft intakt ist. Ja, sie müssen aber durchtaxen, wieder sauber nach Beiner. Ein Tor zu schießen und belohnen sich in dieser Situation. Brutal. Der Yannick Gerhardt. Oh Mann. Also, dass ich das vierte Tor mach, damit hab ich jetzt ernsthaft nimmer gerechnet. Eher, dass ich verlier. Und ich glaub trotzdem, dass ich noch einen Ausgleich krieg. Er geht dazwischen und verhindert die Flanke. Boah. Hermann. Sie drängen auf den Ausgleich. Vielleicht geht jetzt was. Sehr gut aufgepasst. Ja, Spahic, Maschine. Kann er weit einwerfen? Wenn ja, dann könnte es gefährlich werden. Wird's jetzt gefährlich? Caiuby. Hermann. Ich weiß nicht, ob das nervt. Ich hab gewonnen. Das war's, der Unparteiische pfeift ab. Endstand in diesem Spiel. Ich hab gewonnen. Kann's das sei, wirklich? Also, das war's mit dem heutigen Part. Ich hoff, es hat euch gefallen. Wenn ja, lasst einen Daumen nach oben da. Wenn ihr nichts mehr verpassen wollt, lasst ein Abo da. Ich sag bis zum nächsten Mal. Haut's rein. Servus. Bobadilla. Da kommt der Schuss. Der Ball ist drin. Das ist natürlich eine Ansage. Jetzt liegen sie vorne und das wäre gleichbedeutend mit dem Aufstieg, Wolf, dem Aufstieg. Aber wenn wir auf die Uhr schauen. Chance auf den Aus. Bobadilla. Ganz stark gemacht, das gibt Bobadilla. Ja, im Moment ist da kein Durchkommen. Und nun ein Schuss. Da hat nicht viel gefehlt, der Ball geht knapp übers Tor. Da muss er flanken. Werner. Der Ball ist drin. Super Timing per Kopf. Wird's jetzt gefährlich? Schuss. Gute Aktion vom Torhüter. Verteidiger raus. Da kommt der Schuss.